Wohnst du lieber in der Stadt oder auf dem Land? Auf dem Land. Warum? Ich mag die Natur und die Ruhe. Danke. Corinna, wohnst du lieber in der Stadt oder auf dem Land? Ich wohne lieber in der Stadt. Aha, und warum? Ich wohne schon immer in der Stadt und in der Stadt gibt es einfach mehr Einkaufsmöglichkeiten, mehr Cafés. Ja, man hat schnelleren Zugang zu allem. Tom, wohnst du lieber in der Stadt oder auf dem Land? Ich wohne definitiv lieber in der Stadt. Aha, und warum? Weil, ja, die Stadt ist, ich brauche viele kleine Geschäfte, wo ich schnellstmöglich irgendwas einkaufen kann und mein Freundeskreis wohnt auch in der Stadt und es wäre schlimm für mich, wenn die weiter weg von mir leben würden. Wohnst du lieber in der Stadt oder auf dem Land? Am liebsten wohne ich auf dem Land. Und warum? Weil am Land bin ich aufgewachsen. Am Land hat man diese Ruhe und die Stille. Man hat auch immer diese frische Luft und ja, da wo ich aufgewachsen bin, ist es eine sehr schöne Gegend. Da sehe ich immer die Berge und das mag ich sehr.